Wo ist mein Auto? Und ich poste jetzt wieder diese Folge. Ich muss sowieso noch ein wenig einstellen. Probieren. Vielleicht funktioniert's ja. Moin. 1, 4. 2000. Aua, aua. Achso, das steht schon da. Machen wir jetzt. Create a new account. Username. Uber. Uber. Wilhelm Josef Uber. Password. Professor Dr. John Hawken. Wenn er meint. Uber. Josef Uber. Ach. Sign up, sign in, sign up. Uber. Josef Uber. Passwort will ich 1 sein. Sign up. Was für? Achso, da haben wir nicht abgeschnitten. Irgendwer im Dienst? Polizei und Stone Cruz. Autohaus Sandy Shores. How's it going? Oh, die ganzen bunten Lichter. Oh, Schnee. Holzhacken möcht ich nicht schon wieder, das haben wir gestern da. Achtung, links. Rechts. Box. Wo wollt man jetzt eigentlich hifahren? Da rechts san wieder Veedel, oder? Keine Ahnung. 65 Speedlimit auf dem Highway. Bestimmt. Fuck, Alter. Ah, hier is ein Veedel. Was gibt's denn sonst noch? Siehst du? Ah, Angeln. Angeln kann man da, ja. Hunting Shack. Garage Truck. Ja, Mama. Los Santos City Hall. So, da kann man auch mal hinfahren eigentlich. Mädel, die Tekos. Ja, jetzt fahren wir mal an den Dorfplatz. Grüß dich, Black Gamer. Schön, dass du wieder da bist. Das rechts unten mit dem, wo zwei grä und das andere zwei türkis, das hab ich noch nicht verstanden. Was das sein soll. Soll das die Reifen darstellen, oder? Weil davor waren sie alle vier blau. Grüße. Ja, nee, nee. Oh Gott, jetzt mal wieder. Gruber hat mit Prime abonniert. Merci, Alter. Danke. Vielen herzlichen Dank. Gerne, gerne, ja. Hey, jetzt ist der andere, du, werden die unten auch schon grä. Ich glaub, dass das die Reifen san. Der Karren ein wenig schneller gegangen wie 900. Ist da grad irgendeine Einblendung gekommen? Weil da, bei mir ist schon eine gekommen. Bei dir? Oder bei Enka? Obacht. Obacht. B Fragezeichen. B Fragezeichen. Keine Ahnung, was das ist. Was sind das? Weihnachtsbäume. So. Kannst du Bäume kaufen, oder wie? Oder? Okay. No way. Wie, so schön alles geschmückt, gell? Total. Oh Gott, na. Mann, ich hab Vorfahrt. So. Oh, Kiwi zugesperrt. Is des net a wenig kalt? Ich mein bloß, also. Dann halt net. Was schod is, ich han noch net gefunden, dass mein Fullboard irgendwo gibt. Find ich a wenig schod, tatsächlich. Den han ich noch net gefunden im Kleidungsladen. Oh, schau her, danke, merci für 500 Dollar, das is aber nett von dir. Grüß dich, Chantal. Bitte, bitte. Scheiße. Na. Für 2000 Dollar. Schauen wir mal kurz beim Rudolf vorbei. Beim Rudolf Reindeer. Grüß dich, Rudolf. Oh, Adventskalender. Kann man halt dabei. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ich hab e Messer gekriegt. Kohle wär cooler gewesen, aber so, wart. Geldbeutel? Muss Geld rein. Und Schlüsselbund gehört eigentlich nur Autoschlüssel wieder dran, aber Musik is halt richtig gut. Also, wo wir Stream angefangen haben, war's ein wenig besser, ne? Is denn die? Das kann ja nur der Hacky sein, oder? Mit dem möcht ich jetzt aber eigentlich gar net schmatzen. Ja, stimmt. Was heißt, oh ja, stimmt. Hast du Bitrate angestellt? Ich hätt Bitrate eigentlich uffgestellt, aber ich send trotzdem nur mit 6000. Das Die CMR? Ah, die hätt einfach en Ton ausschalten können, ne? Net schlau gewesen, wurscht, ich wollt da eh weg. Jetzt macht die Weihnachtsmann und KKG, ja. Passt, die Audiospur können wir vergessen. Sonst kassieren wir en Strike. Danke, Haki. Immer wieder gern. Wart, jetzt fahr ich widder hi. Wie dumm. Genau, do ummi wollt ich. Ah, zu City Hall wollt ma. Wie kumm ich do jetzt hi, ohne dass ich an eam vorbeifahr? Das kriegen ma hi. Gruber, du kannst jetzt net fünf. Danke für fünf geschenkte Abos. Vielen herzlichen Dank. Aber du kannst es. Alter, wir haben einen Hype Train Level 2. WTF. Und wir haben unser Abo-Ziel von 10 Abos erreicht. Alter, mir kemmen Tränen grad. Merci, Alter, aber du kannst es net machen. Ich mag Züge. Oh. Ich hab Tränen. Oh. Weißt du was, weil wir grad dabei sind? Ah, Alter, ich hab grad Tränen in die Augen. Ich mag Züge, ja. Wer losst mein Zug weiterfahren? Oh. Ich hab Tränen in die Augen. Ja, is einfach was Schönes. Ja, ich muss die Vorzüge Bordstein. Das hat natürlich Polizei jetzt gesehen, das war so klar. Das war so klar. Ey, leck mich doch am Arsch jetzt, das is doch so klar, Mann. Ah, ich kann. Guten Tag. Können Sie bitte einmal die Scheibe runtermachen? Habe die Ehre. Hallo, können Sie sich vorstellen, warum ich Sie gerade angehalten habe? Na, also ganz ehrlich, kann ma gar net vorstellen. Ich weiß ja auch gar net, warum. Sie können sich das nicht vorstellen? Ich wollt, nein, eigentlich net. Ja, auf jeden Fall. Ich habe Sie angehalten aufgrund dessen, dass Sie die allgemeinen Verkehrsregeln missachtet haben. Natürlich haben Sie auch gerade noch eine Straßenlaterne mitgenommen. Also. Sicher, wie gesagt, Herr Officer, ich kann mir das fast gar net vorstellen. Wirklich? Haben Sie mal einen Führerschein für mich? Ein was? Führerschein. Driver License. Ah, Driver License. Nein, die hab ich tatsächlich net. Haben Sie nicht? Nein, hab ich net. Ein Personalausweis. ID Card. Na, han ich tatsächlich aa net. Do you have a name? Yes, I have a name. The name is Hur. Nochmal was? Ich hoiß Huber. Huber. Können Sie das mal bitte buchstabieren? H. Warten Sie, H. U. Ja, weiter. B. H, W. E. Ja. E. R, R. R. Ja, genau so halt, ja. Also H, W, E, R. Na, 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 na. H. H. Wie's Haus. Genau. U wie der Uwe. U wie der Uwe, ja. Ach, Huwer. So, dann B wie's Bier. Huwer. Huber, sag ich doch. Huber. Huber, sag ich doch. Freilich. Ja, und der Vorname? Is Sepp. Sepp. Wie war der Vorname? Sepp. Okay, einen kurzen Moment, ich überprüf das mal. Gar kein Problem net. Ach, guck mal, Alter. Wie random, Alter. Da is keine Schwanz auf dem. Ach, guck. Ja. Kommt drauf an, was ich jetzt dann gleich sag. Ich kann mit dem Auto, das Auto fährt net einmal 100. Und ich rutsch brutal im Schnee. Ich komm maximal um zwei Kurven und dann bin ich weg. Wann sind denn Sie geboren, Herr Huber? Herr Huber? Ja, freilich, 2000. 2000? Oh, lassen Sie mich kurz sehen. Im April, glaub ich. Okay, ich muss noch mal ganz kurz schauen. Ich han tatsächlich keinen Führerschein und keinen Ausweis net. Eigentlich bin ich grad unterwegs zur Stadthalle, um zu schauen, ob ich da einen Ausweis herkrieg. Also ich hab da jemanden, der am 13. August 2000 geboren ist. Ja. Und heißt Josef Huber. Ja, also Josef is ja nix anderes wie Sepp, da ich jetzt erst einmal sagen. Nee, dasselbe ist es nicht, ne? Also, ich heiß zwar Huber, Josef. Ja. Aber jeder nennt mich halt Sepp. Also sind Sie der Josef Huber. Wenn Sie so meinen, ja, aber ich bin halt der Sepp. Sehr gut. Dann muss ich noch mal ganz kurz schauen. Ups, ich han im August Geburtstag. Net im April. Merci, dass du. Alter, du hast nochmal fünf eingehaut, spinnst du? Herz. Herrgott, na. Merci, Alter. Das Auto is aa net angemeldet. Probier's net. Aber er is ja noch net. Also, da ma jetzt nochmal ein kooperieren. Gut, Herr Huber. Ja, freilich. Aufgrund des aktuellen Datenlecks bezüglich der ganzen Lizenzen und Führerscheine und Sonstigen würde ich jetzt erst mal sagen, dass Sie beim nächsten Mal ein bisschen aufpassen, wie Sie fahren. Ich meine, Sie können ja fahren. Freilich, gar kein Ding net. Beim nächsten Mal haben Sie einen Führerschein dabei, da haben Sie einen Ausweis dabei. Ansonsten gibt's dann eben eine Strafe. Ja, is klar. Super, Herr Huber. Dann wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag. Ebenfalls. Und noch eine schöne Adventszeit. Ebenfalls, da ich Ihnen sagen. Schönen Abend, Herr Officer. Danke, gleichfalls. Ah, Herrgott, jedes Mal geht das Ding da mit auf. So, jetzt muss ich erst mal wieder. Oh. So. Geht mir der Typ. Ah, komm, ist dein Ernst, bitte. Verpiss dich. Okay, okay, alles gut. Aber wie? Was da? Wo ist denn? Alter, los mit dir, Gruber. Das hat ja nix mit RP zum tun dann. Ah, Alter, wir haben einfach Hype Train Level 4, gell? Grüß dich, Sibylle. Alter. Ui, das Gebäude ist noch nicht gelohnt. Ja, braucht man auch nicht. Ganz ehrlich, Hype Train Level 4 ist eh schon brutal. Alter, ist einfach geil. Hi. Ui, was ist denn jetzt los? Ja, keine Ahnung, ich glaub, dass das an dem scheiß MLO liegt, an dem Gebäude. Ja, ich hab's Auto zugesperrt. So. Wo kriegen wir mir einen Führerschein und einen Ausweis her? Und da ist der Hype Train weg und es gibt Belohnungen. So. Oder ist das wieder mit irgendeinem F-Menü oder hab ich irgendetwas nicht überrissen? Das ist Handy. Sure, whatever. Das sind Rechnungen. Wart, nein, das ist nicht auf dem gleichen Ding, oder wie? Okay, das muss ich auch noch umlegen. Aber dir geht's schon gut mit deinem scheiß BMX im Winter, oder? Ich weiß ja nicht. Wie hab ich denn das jetzt gemacht? Ah. Wie Collecting Snow. Ja, und was mach ich jetzt mit Schnee? Use. What's your problem? Alter, ich muss. Ja, es laggt bei mir brutal, ich muss von dem Gebäude weg. Ich glaub, dass das wirklich, keine Ahnung, in irgendwas liegt das da. An dem Gebäude oder so, ich weiß nicht. Es geht grad gar nix. You know how you mentioned at lunch the other day? Hey, Sully. Play the guitar? Herrgott, was is denn das? Hört das jetzt emol das Laggen auf, oder? Ich seh ja net emol, wo ich fahr. Weil es die ganze Zeit. Jetzt geht's wieder. Hä? Okay. Ja. Neu starten, ja, wahrscheinlich is das gescheiter. Das sind Second-Hand-Shops, wo ich geshoppt hab. Weil das sind verschiedene Kleidungsläden. Also muss ich quasi mal da her. Zum Suburban. Das is ein Bingo. Was gibt's dann da wieder? So, jetzt geht's, oder wie? Ja. Okay, das mit dem Motor ausschalten geht mir jetzt auch noch auf die Nerven. Okay, das muss ich weg da. Und das andere muss ich weg da. Ja, was gibt's jetzt da was anderes? Was in dem anderen nicht gibt? 4 Stunden sind schon zu lang. Ich soll ja mal Abmod machen für YouTube. YouTube, danke fürs Zuschauen, schön war's. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Beim nächsten Video, keine Ahnung. Danke fürs Zuschauen, gell? Lasst ein Like da, abonnieren und nicht die Glocke nicht vergessen, gell? Da haben wir. Zuschaut, aber direkt. So, Herr Editor und Chefmoderator, hat das eher noch so passt, oder? Ich weiß nicht, ich bin halt schon wieder fertig. Was willst denn da, Alter? Ja, das kann ich nicht anzeigen, das is. Hüte. Zumindest mein Hut zeig ich da. Wunderbar unprofessionell. Genau so gehört sich's. Hast du was anderes erwartet, oder wie? Den gibt's auch. ich fast schon den ausziehen, gell? Oh, die gibt's aa, die Mützen. Na, net wirklich. Also hat dir das jetzt net passt, oder wie? Professionell mache, oder wie? So, meine lieben YouTube-Freunde und Zuschauer. Das ist das Ende des Videos. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ihr wollt, könnt ihr gerne ein Like und ein Abo dalassen. Die Glocke natürlich aktivieren und deaktivieren und abonnieren. Net deabonnieren, abonnieren. Ich kann nimmer. Bis zum nächsten Mal, genau. Ach Gott, na. Na, das kommt alles eini. Na, na, für uns passt das. Find ja, das ist genau unser Niveau. So, jetzt hab ich vergessen, was ich da wollt. Alter, den gibt's aa. Cool. Ach, mein Hut wollt ich aufziehen. Hat's den net in Gräa gegeben? Ah, da is er. Alpinhut. Jo. Geil. Badam, bam, bam, Masken. Und Eclipse. Passt, perfekt. Weil Clips, gell, immer schön Kamera groß ziehen. Okay, die Bärte, okay, Alter, die Bärte han armselig, wurscht. Dann, ba, da, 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 da. Brille. Haben wir natürlich mit Doppelrahmen. Passt. Na. Dü, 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 dü. Unser Professionalität. Ach, ich will. Alter, wen gibt's mir gekannt? Okay, Digga, okay, die schaut geil aus. So. Oberkörper. So, dann. Mann, na. Schon jetzt gut, is so. Und dann. Clip hammer. Den lad ich morgen gleich auf. Ja. Lad den morgen gleich auf. Dass du glücklich bist. Dass du mir so en Scheißen reiten kannst, du. Den repost ma natürlich dann alle überall gleich, dann sinht's gleich, wie en Scheiß eigentlich den ganzen Tag labert. Oh. Oh, hier, mir tränen die Augen schon wieder. Kann mich fast schon selber gar nimmer ernst nemme. Geil. Na, das net. Was is denn das? Okay. Na, okay, so was brauche ma ja net. Schaut aber aa net schlecht aus, tatsächlich. Eigentlich weg zum Viertel. Oh, der schaut geil aus. Das heißt, brauche ma aber anders Top. Jetzt brauch ich doch e Jacken. Woll net so viel. Ja, Alter. Es is, Alter, wir haben grad en Hype Train Level 4 gehabt und wir haben, oh, scheiße, 20 Abonnenten. Ha. Aha. Und ich hab gesagt, wir, gell? Grober, wir haben 20 Abonnenten. Wieder gar keine gescheite Arbeitsjacken net. Ja, weg zum Winter passt. Aber ein neues Ziel von 50, ja. Der war gut, gell? Classic Bomberjack. Auch nicht so schlecht. Ja, aber eher Arbeitsjacken. Arbeitsjacken. Der YouTube- und TikTok-Link gängen immer noch nicht. Also ich möcht nix sagen, aber wenn ich drauf druck, geht's. Also bei mir geht's. Ich druck drauf und auf die Links und bei mir geht's. Am Computer. Aber es ist der falsche Instagram-Link noch drin, merk ich grad. Ach. Das ändert ich dann später. Schau WhatsApp. Nur Insta is lila. Ah, bei mir han alle lila und ich kann auf alle drei draufdrucken. Das is. Ja, ich weiß, was du meinst, aber bei mir gängen's. Ich weiß nicht, was das Problem ist tatsächlich. Ich möcht doch nur Arbeitsjacken. Ja, das passt jetzt auch nicht zum Winter. Ach, das kann ich ja wieder nicht schreiben. Scheiß Links. Doch, kannst schon. Weil du wieder alle Rechte hast. Bei mir is mit Sternerl. Ja dann. Ach Gott. E scheene Arbeitsjacken, e lange. Die vielleicht zu is. Sonst kann ich mein Arbeitsgürtel net uffie dun. Apropos. Was man mache kann. So was. Oder. Ich bin nur überlegen, was ich noch mache kann, aber jetzt im Winter is es eher e wenig schlecht. Das is das Problem. Einfach so was uffie dun. Hab ich doch bis eins davon gekriegt. Ich find jetzt nimmer. Hey, da, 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 da. Ja, die Jacken. Mit Ärmel. Die hat's doch normalerweise aa geben. Wo? Kann doch nur unter Jacken sein. Wie viel soll ich noch scrollen? Ja. Oh, Gruber Haberdere, gell? Merci, wirklich merci, Digga. Sehen wir uns morgen. Also, nein, morgen net, weil ich bin morgen fort. Ja, doch, freilich, wir hören uns trotzdem morgen. Ihr lest ja für uns. Ja, ich glaub, dass wir uns morgen trotzdem hören. Ich werd trotzdem morgen mal auf Discord kommen, wenn's geht. Schauen wir, freilich kriegen wir hin, Haberdere. Merci nochmal, gell? Is natürlich net selbstverständlich. Bis bald, ja. Einfach so was. Ja. Ja, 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 ja. Ja, ich such halt eigentlich immer noch Jacken. Aber ja, mei. Mir san schun schuld. Do han Berte. Mir han's gefunden. Jo, die ganze Zeit die hässlichen Krawatten do. Ach, geht mir das jetzt so schun wieder uff die Nerven nochmal, dass ich sich do durchdrucken muss. Was is dann Ausweise? Gibt da aa noch was anneres bis uff die Ausweise? Na. Aber ich han gesicht, relativ unne gibt's so en größeren Bart. So, ja. Das heißt, Maske kann weg. Aber kaa Maske net. Ja. Heidewitz. Is irgendwer online, der ma raiden kann? Ah, keiner online. Schade. Jungs, ganz allgemein, ich wünsch eich en wunderschönen Abend. Wir sehen uns die Tage. Vielen herzlichen Dank, wirklich. Von Herzen, wirklich. Herzlichen Dank, was jetzt da heit noch passiert is. Wirklich, ich kann nur Danke sagen. An Gruber, wirklich. Und, ja, an mich selber. Wir haben einfach Hype Train Level 4 gehabt, wir haben 20 Abonnenten. Das is immer noch surreal. Also wirklich surreal für mich, bitte. Ich wünsch eich en wunderschönen Abend. Wir sehen uns morgen. Wunderschönen Abend. Man sieht sich.